Schön, dass ihr wieder dabei seid bei Project Bulgaria. Wir sprechen heute über unsere Erfahrungen beim Ummelden des Kfz, damit ihr auch die Ausgangslage versteht. Wir hatten vorher einen Renault Clio mit deutschen Kennzeichen nach hierhin überführt. Der wurde glücklicherweise vom Schwiegervater gesponsert. Danke nochmal an der Stelle. Und ja, zur Ummeldung selber würden wir euch persönlich empfehlen, jemand mitzunehmen, der Bulgarisch kann, sonst seid ihr da sehr aufgeschmissen. Wir hatten selber jemand engagiert für 150 Lever, der quasi den ganzen Prozess eigentlich alleine machen würde. Aber weil ich einfach selber mich da mal reinfühlen wollte, wie die ganzen bürokratischen Abläufe hier sind, bin ich einfach mal mitgegangen und war nicht verkehrt. Hat 6 Stunden gedauert. Also wenn ihr stressfrei sein wollt, bezahlt einfach die 150, 200 Lever, wie viel auch immer. Dann habt ihr Ruhe und dann habt ihr das einmalig hinter euch und das war's. Welche Dokumente ihr benötigt oder in dem Fall, die wir benötigt haben, erzähle ich euch jetzt gleich im Video. Zuerst geht es an den Bildschirm, damit ihr auch überhaupt den Eingang findet. Das war schon mal die erste Hürde. Wäre jetzt der Helfer nicht dabei gewesen, wäre ich wahrscheinlich nicht einfach aufs Grundstück gefahren. Wir sind um 8 Uhr da gewesen, das Tor war einfach zu und du musstest manuell das Tor aufmachen, bist reingefahren und hast das Tor wieder zugemacht. Also kannte ich jetzt auch noch nicht, aber ja, man lernt ja nicht aus, ne? Von daher viel Spaß. Bevor ihr zu dem Cut fahrt, stellt sicher, dass ihr erstmal eine Kfz-Versicherung vorher abgeschlossen habt. Da könnt ihr auch wieder, wie aus dem Litschner-Video, die STI-Broker nehmen. Beim Abschließen müsst ihr noch nicht die Kennzeichen eintragen lassen. Die kennt ihr zu dem Zeitpunkt noch nicht. Das könnt ihr einfach nachmelden, sobald ihr durch seid mit dem Cut. Ist aus unserer Sicht die schnellste Variante, denn auch vor Ort benötigt ihr circa eine halbe Stunde, bis die Versicherungspapiere da sind, erstellt wurden. Da habt ihr dann noch mehr Stress mit Hin- und Herrennen. Ich würde es echt nicht empfehlen, ist schon stressig genug, wie ihr gleich seht. Weiterhin benötigt ihr die deutsche Zulassungsbescheinigung, Teil 1 und 2, also den Brief und das kleine grüne Kärtchen, wie auch immer, was ihr immer im Auto drin habt in der Regel. Also die beiden Teile, die braucht ihr, die werden nämlich entwertet und eingezogen und dafür kriegt ihr komplett neue, bulgarische. Die zeige ich euch jetzt mal kurz. Hier habt ihr jetzt nur den Kfz-Brief gesehen. Ich war jetzt zu faul, um runter zu rennen ins Auto und will alles rausholen. Also von daher begnügt euch damit. Weiterhin benötigt ihr einen Kaufvertrag über das Auto. Die wollen nämlich sicherstellen, wenn ihr ein Auto ummeldet, dass es euch gehört. Unseres haben wir von unserem Schwiegervater bekommen. Er war zum Glück so gütig und hat uns im Vorhinein, bevor wir zum Cut gefahren sind, den Kaufvertrag nochmal per E-Mail rübergeschickt. Macht eigentlich zwar keinen Sinn, weil er es uns ja geschenkt hat, aber dennoch hat er dann einfach 700 € als Wert eingegeben für das Fahrzeug und damit hat alles geklappt. Wenn ihr nicht die Möglichkeit dazu habt mit dem Vorbesitzer, könntet ihr natürlich auch kreativ sein, das soll jetzt keine Anstiftung werden, aber man kann einfach einen deutschen Kaufvertrag hinlegen, der muss nicht übersetzt sein und dementsprechend nachschauen tut eh keiner. Ihr seid ja alt genug, um selbst zu entscheiden, was ihr mit dieser Information macht. Das soll keine Einstiftung sein. Bevor ich euch jetzt gleich mit an den Bildschirm nehme, damit ihr auch seht, wie ihr im Cut reinkommt oder wo ihr hinlaufen müsst. Kleiner Hinweis noch, die Ummeldung kann meines Wissens nach nur geschehen, wenn ihr vorher eine Litschner-Card habt, beziehungsweise eine bulgarische Adresse besitzt. Solltet ihr noch keine Litschner-Karte haben, dann schaut euch bitte unser Video zur Beantragung an. Den Link setze ich in der Videobeschreibung. Damit ihr das Cut auch findet, zeige ich euch das jetzt mal am besten bei Google Maps. Hier die Adresse, die blende ich euch gleich noch mal separat ein. Auf jeden Fall müsst ihr von der nördlichen Seite kommen, weil ihr nur in der einen Richtung fahrt. Denn genau hier, ich mache mir jetzt das Satellitenbild, hier beim Eingang, da war das besagte Tor, was einfach zu war und hättest du das selber nicht manuell aufgemacht, dann ja, wärst du wohl nicht reingekommen. Hier habe ich es euch mal eingeblendet. Das Tor müsst ihr selber aufmachen und anscheinend hinter euch wieder zu. Also sprich, ihr parkt dann kurz hier, geht rein und dann kommt ihr an die Warteschlangen. Hier habt ihr die ganzen Warteschlangen zu den Hallen. Im besten Fall habt ihr mindestens 2 Leute dabei, weil sonst seid ihr nachher aufgeschmissen. Weil einer muss permanent im Auto sein. Und hier werdet ihr dann 3 Schlangen haben, die sind richtig breit, die Straße, das sieht man jetzt leider so nicht genau. Hier das ganze Stück quasi. Wir sind jetzt hier beim Cut. Da steht das, wenn man es nicht genau erkennt.
Wir sind um 8 Uhr hier gewesen, war komplett schon alles voll. Hier ist die Schlange zur Autoabgabe, ich weiß es nicht genau. Auf jeden Fall soll ich hier stehen und das Auto vorwärts fahren, wenn da einer weiterfährt. Ja, hier hat sich nur einer verkehrt herumgestellt, man kann nicht vorwärts fahren. Da haben sich die Leute, die dazu kamen, neu einfach neben sich in die dritte Schlange quasi gebildet. Also da wird geparkt und jetzt auf einmal hier mittig, obwohl hier Autos rausgefahren sind vorher. Ja, also hier kann keiner mehr durch oder zurück, vorwärts. Jo. Auf jeden Fall, einer muss immer wieder weiter nach vorne fahren, damit er hier nachher, hier gibt es 2 Spuren in der Halle, damit ihr quasi links und rechts reinkommt. Wenn ihr nicht permanent vorfahrt und nicht im Auto seid, dann werdet ihr von hinten einfach überholt. Und die anderen, die mit 2 Leuten arbeiten, die überholen euch einfach. Ein Auto dauert circa eine halbe Stunde, bis das umgemeldet ist, wie auch immer. Deswegen sehr sinnvoll zu zweit hier hinstellen, beziehungsweise einer fährt immer weiter vor, während der andere dann die Papiere holt. Sobald ihr jetzt angekommen seid am Cut, wie gesagt, einmal in die Reihe einstellen, der andere, der muss dann direkt hier im Hof, hier ungefähr ist quasi, sieht aus wie so ein Wintergarten, so ein kleines Regenschutzhäuschen. Da geht ihr rein und da müsst ihr die Papiere holen zum Anmelden, also dass ihr überhaupt den Vorgang starten wollt. Da gebt ihr dann quasi eure Zulassungspapiere ab, sprich eure deutschen, Teil 1 und 2. Die tippen das ein und geben euch ein Formular, 2 Blätter. Mit dem Formular, das braucht erstmal der Fahrer im Auto. Weil ohne das Formular können die hier in der Werkstatt nichts machen und wissen auch nicht, was sie machen sollen. Deswegen als allererstes Papier holen, dann der zweiten Person diese dann vorne in die Windschutzscheibe reinlegen und dann kann die quasi hier sich der Reihe eingliedern. So, Jascha hat mir so ein Papier gegeben. Das soll ich gleich abgeben, sonst würden die Mechaniker oder wer das auch immer jetzt ist, nichts machen an dem Auto. Das muss ich halt gleich abgeben, falls ich dran bin und Sie sind unterwegs zu... Genau, das sind quasi Papiere, damit der Mechaniker weiß, welches Auto wird jetzt hier geprüft und hier und da. Und ich muss jetzt quasi nochmal schnell rübergehen und vorher bezahlen, die Umweltplakette, wird das Auto geprüft und zugelassen oder auch nicht, mal gucken. Ihr selber müsst dann die Ökotax bezahlen, also sprich die Einfuhrgebühr. Und zwar, wenn ihr hier aus der Halle rauskommt, also ihr könnt permanent immer hier durch die Hallen laufen, wie ihr lustig seid. Aber wenn ihr dann hier rausgeht, hier wäre der Ausgang, wo ihr ganz am Ende rausfahrt, auch wieder ein Tor. Ihr geht hier quasi durch. Die Aufnahme ist jetzt leider nicht die neueste, deswegen geht ihr quasi durch. Und hier an den Zaun entlang, hier seht ihr schon die ganzen Häuschen. Hier im ersten, sobald ihr die Treppen runter geht, auf der rechten Seite, da habt ihr dann quasi so eine Maklerin, die macht dann die Ökotax, da könnt ihr die dann bezahlen. Wir haben jetzt selber 320 Lever bezahlt, das variiert natürlich je nach Fahrzeug, Klasse und wie auch immer. Ich meine, es gibt irgendwo einen Link dazu. Wenn den jemand von euch kennt, bitte mal hier uns zukommen lassen oder wenn es funktioniert, in die Kommentare reinposten, dass man dann selber sich ausrechnen kann, wie viel man zahlen darf. Sobald ihr die Ökotax bezahlt habt, müsst ihr quasi noch einen weitergehen, hier rein und dort könnt ihr die Kennzeichen bezahlen. Wir haben 60 Lever bezahlt für den Erhalt der Kennzeichen etc. Die beiden müsst ihr vorher alle beglichen haben, bezahlt haben, wie auch immer. Dann könnt ihr wieder zurück hier zu euren Fahrer gehen, die bezahlten Sachen mit zu den Dokumenten geben. Dementsprechend habt ihr dann die Prüfung hier, ihr fahrt quasi in die Rampe rein. Das blende ich euch jetzt gleich auch mal ein. Ich darf natürlich nicht komplett filmen, weil das ist ein Polizeigebäude, was ich erst im Nachhinein gehört habe. Eine Halle kann sich jeder vorstellen, deswegen damit ich da auch keine Probleme kriege, kann ich nicht so extrem filmen. Jetzt habe ich gerade die Ökotax bezahlt, 320 Lever und 60 Lever für die Nummernschilder. Jetzt sind wir gerade dran und suchen die Motor, die finden wir gerade noch nicht. Dann bekomme ich gleich die bulgarischen Ausweispapiere und das war's. Die Prüfung. Dann hier in der Mitte habt ihr so einen Bremstest, den hat unser Helfer gemacht. Dann bekommt ihr am Ende, sobald alles geklappt hat, die ganzen Papiere erstmal in der Hand, dass alles okay ist.
Ihr fahrt das Fahrzeug erstmal hier raus, lasst es hier stehen. Mit allen Dokumenten, hier drin ist noch so eine kleine Station, wo ein Polizeiofficer ist. Die Dokumente gebt ihr ihm und ihr bekommt dann eine Wartenummer. Also er ist der Vorkontrolleur, wenn du so willst, ob ihr alle Papiere richtig habt zusammen. Und hier ist, ja, wenn ihr drin seid, seht ihr das. Wie gesagt, ich durfte nicht filmen. Das sind ein paar Sitzbänke. Da setzt ihr euch hin und dann kommt ein Polizeiofficer von den Bürotrakt immer raus und ruft die Nummern auf, beziehungsweise fragt, welche Nummern ihr habt. Dann habt ihr hier einfach Schalter, da sind circa 7 Schalter oder 8 Schalter. Ihr werdet dann quasi aufgerufen mit eurer Wartemarke, geht dann hin und dann gebt ihr die ganzen Dokumente ab. Dann dürft ihr quasi erstmal eine halbe Stunde warten, bis sie die ganzen neuen Papiere erstellt haben. Oder 45 Minuten war nicht lange. Dann könnt ihr euch hier draußen aufhalten, beziehungsweise die sagen euch die Zeit. Könnt auch direkt hier frühstücken, also hier, wo der Ausgang ist. Ihr meldet euch dann wieder bei dem Police Officer zurück, der die Warteschlange verwaltet. Da bekommt ihr dann die bulgarischen Papiere, die Zulassungsbescheinigung und die deutschen wurden somit entwertet. Dann habt ihr quasi die ganzen Papiere. Damit geht ihr dann hier vorm Eingang, da ist auch noch jemand, dem zeigt ihr die Papiere vor und ihr bekommt dann die bulgarischen Kennzeichen, die dürft ihr dann selber dran schrauben. Hier liegt auch Werkzeug, falls ihr braucht. Dann habt ihr die quasi dran gemacht und das war der theoretische Vorgang. Ihr seid dann durch. Wenn ihr euch natürlich auch selber von Deutschland abmelden wollt, auf Nummer sicher gehen, dann müsst ihr einen Nachweis über die Vernichtung der Kennzeichen haben. Dazu müsst ihr hier vorne im Polizeigebäude reingehen. Blende ich euch jetzt mal ein. Und zwar ist das Gebäude hier von vorne. Hier ist der Eingang, wie ihr seht. Sobald ihr reingeht, geht hier links. Hier sitzt auch ein Polizeiofficer, der Eingangskontrolle betreibt. Also wenn ihr quasi reinkommt, links und immer nur geradeaus, da ist ein Schalter. Und da fragt ihr nach den Nachweis für die Kennzeichenvernichtung. Ich blende euch die gleich mal ein, wie die aussieht, beziehungsweise wie die heißt. Sobald ihr das Formular ausgefüllt habt, das ist ein Zettel, könnt ihr nach 10 Werktagen wieder vorbeikommen und die abholen. Dafür müsst ihr dann wieder in den Gebäude, wo die Schalter sind, reingehen. Da könnt ihr einfach diesmal von der anderen Seite hier parken. Hier ist eine riesen Fläche, wo keiner steht. Einfach Auto hinstellen, rennt dann hier einfach stumpf in die Halle rein. Wenn der Officer wieder rauskommt, zeigt ihn einfach am Handy per Übersetzung, dass ihr einfach ein Dokument abholen wollt. Und zwar Vernichtung des Kennzeichens, Abholung Dokument, das sollte der verstehen. Dann müsst ihr an Schalter 12 hin, das ist der ganz unterste. Oder ihr solltet eine bulgarische Bankverbindung haben, weil die nur EC-Karte annehmen. Ich hatte das Problem, ich hatte keine zu dem Zeitpunkt mit. Und glücklicherweise hat mir ein anderer, der gerade sein Fahrzeug ummelden wollte, ein Bulgare, hat mir geholfen. Ja, hat dann quasi seine EC-Karte, die 5 Lever-Gebühr bezahlt für mich. Damit ging das. Ich habe ihm die im Bar dann wiedergegeben mit einem kleinen Bonus als Dankeschön. Und wie gesagt, nur dadurch war das möglich. Zuerst haben wir versucht, die über die Easy Pay-Buden zu bezahlen. Das ging leider nicht. Deswegen ja, war er glücklicherweise vor Ort und hat uns geholfen. So I really wanna know what the hell you waiting for?